Kyria, Kyria, Helde, Ison, Kyria, Kyria, Helde, Ison. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Gott, du Paradiesgärtner, Dank sei dir für Lilien und Löwenzahnen, für Sauerampfer, Brennnesseln und rote Rosen. Dank sei dir für Radieschen und Erdbeeren, für Petersilie und die Apfelblüte. Dank sei dir für Weizenfelder mit Mohnblumen, für Weinberge und für jedes Pflänzchen Hoffnung. Hilf uns, deine Schöpfung zu schützen, vor Gier und Kurzsichtigkeit, damit unsere Kinder noch im Wald Erholung finden und die Wüsten blühen können. Breite Vernunft aus wie Lavendelduft und hilf uns, Hoffnungssamen zu säen, Körnchen für Körnchen. Amen. Dona nobis passen in terra, Dona nobis passen domine, Dona nobis passen domine, Amin. Vielen Dank.